Willkommen zu meinem Video über die mächtigen Könige des alten Mesopotamien, die von den geheimnisvollen Anunnaki eingesetzt wurden. Wir werden uns hauptsächlich auf die beeindruckenden Herrscher Sargon von Akkad, Gilgamesch und Hammurabi konzentrieren und auch den Mythos von Enmerkar erkunden. Während die Anunnaki nur kurz erwähnt werden, geht es hier vor allem um die Könige, die sie an die Macht brachten und was diese Herrscher erreicht haben. Lasst uns eintauchen in die faszinierende Welt der sumerischen Könige. Die Anunnaki spielten eine zentrale Rolle bei der Etablierung der ersten Könige und Herrscher in Mesopotamien. Sie galten als die göttlichen Förderer und Beschützer der Könige, die ihre Herrschaft und Autorität von den Göttern erhielten. Diese enge Verbindung zwischen den Göttern und den Königen unterstrich die Bedeutung der Religion und der göttlichen Legitimation in der mesopotamischen Gesellschaft. Die Mythen und historischen Texte, die von den Anunnaki und den Königen berichten, bieten wertvolle Einblicke in die kulturellen und religiösen Vorstellungen einer der ältesten bekannten Zivilisationen der Menschheit. Die Vorstellung, dass die Könige von den Göttern auserwählt und unterstützt wurden, stärkte die Autorität der Herrscher und legitimierte ihre Macht. Diese göttliche Legitimation war ein wesentlicher Bestandteil der politischen und sozialen Ordnung in Mesopotamien und beeinflusste die Entwicklung der späteren Zivilisationen in der Region. Die Anunnaki sind eine Gruppe von Göttern aus der Mythologie der alten Sumerer, einer der frühesten bekannten Zivilisationen, die im südlichen Mesopotamien um das 4. Jahrtausend vor Christus lebte. Der Name Sumer selbst leitet sich vom sumerischen Wort Ki-Engir ab, was wörtlich übersetzt Land der kultivierten Herren bedeutet. Sie bezeichneten sich selbst als Sarg-Giga, was die Schwarzköpfigen bedeutet, ein Begriff, der vermutlich auf die Haarfarbe der Menschen hinweist. Die Bedeutung des Namens spiegelt ihre hochentwickelte Kultur und die komplexen sozialen Strukturen wider. Ihre Stadtstaaten wie Uruk, Ur und Eridu waren Zentren von Handel, Kultur und Religion. Sumer war eine der frühesten Zivilisationen der Menschheitsgeschichte und existierte von etwa 4500 v. Chr. bis etwa 1900 Jahre vor Christus, also etwa 2600 Jahre lang. Diese Zeitspanne wird durch archäologische und historische Erkenntnisse über die sumerische Kultur und Geschichte bestätigt. Im Verlauf ihrer Geschichte erlebte Sumer politische und kulturelle Veränderungen, einschließlich der Herrschaft verschiedener sumerischer Stadtstaaten und später der Übernahme durch das Akkadische Reich und andere mesopotamische Reiche. Die sumerischen Könige galten als direkte Vertreter der Götter auf Erden. Es wurde angenommen, dass die Anunnaki die Könige auswählten und ihnen ihre Macht und Autorität verliehen. Diese Übertragung der Herrschaft von den Göttern auf die Menschen wurde als Me bezeichnet, eine göttliche Kraft oder Essenz, die die Grundlage der Zivilisation bildete. Die Me umfasste verschiedene Aspekte des Lebens, darunter Königtum, Rechtsprechung, Handwerk und Kunst. Ein berühmtes Beispiel hierfür ist der Mythos von Enmerkar und der Stadt Aratta, in dem der König Enmerkar von Uruk die Göttin Inanna bittet, ihm die göttliche Herrschaft über Aratta zu verleihen. Inanna, eine bedeutende Göttin und eine der Anunnaki, fungiert dabei als Vermittlerin zwischen den Göttern und den Menschen. Enmerkar war ein legendärer König von Uruk, einer der bedeutendsten Stadtstaaten des alten Sumer. Die Stadt Aratta, die in dem Epos erwähnt wird, lag laut den Mythen weit entfernt und war bekannt für ihren Reichtum an wertvollen Materialien wie Gold und Lapislazuli. Der Mythos stellt den Konflikt zwischen diesen beiden Städten dar und hebt die göttliche Legitimation und die kulturelle Überlegenheit von Uruk hervor. Der Mythos beginnt mit Enmerkar, der von den Göttern dazu aufgefordert wird, Aratta zu unterwerfen und seine Herrschaft dort zu etablieren. Enmerkar, der von der Göttin Inanna unterstützt wird, sendet einen Boten nach Aratta, um dem Herrscher von Aratta seine Forderungen zu überbringen. Inanna spielt eine zentrale Rolle, indem sie ihre göttliche Unterstützung Enmerkar zusichert, was seine Forderungen legitimiert.
Während dieser diplomatischen Auseinandersetzungen führen beide Seiten magische Rituale durch, um die Götter auf ihre Seite zu ziehen. Enmerkar betet intensiv zu Inanna und anderen Göttern, um deren Unterstützung zu gewinnen. Diese Rituale und die göttliche Intervention spielen eine entscheidende Rolle in den diplomatischen Bemühungen und den psychologischen Kriegsführungen zwischen den beiden Herrschern. Ein entscheidender Moment in der Erzählung ist der Einsatz eines magischen Zauberspruchs durch Enmerkar. Er spricht einen langen und komplexen Zauber, der die Stadt Aratta in Angst und Schrecken versetzen soll. Dieser Zauberspruch zeigt nicht nur die Macht und das Wissen Enmerkars, sondern auch die tief verwurzelte Verbindung zwischen Religion und Politik in der sumerischen Kultur. In der sumerischen Königsliste erscheint Enmerkar als der zweite Herrscher der ersten Dynastie von Uruk. Er wird dort als Sohn und direkter Nachfolger von Meshkayangesha genannt, einem sagenhaften König, der als Begründer dieser Dynastie gilt und aus dem Tempelbezirk Eana stammte. Meshkayangesha soll der Überlieferung zufolge 324 Jahre regiert haben. Sein Sohn Enmerkar wird sogar eine erstaunlich lange Regierungszeit von 420 Jahren zugeschrieben, ein Hinweis darauf, dass wir es hier nicht mit historischer Chronologie, sondern mit mythisch überhöhter Erinnerung zu tun haben. Enmerkar ist vor allem durch verschiedene sumerische Mythen bekannt geworden, in denen er als großer Eroberer, Bauherr und Kulturbringer dargestellt wird. Seine Herrschaft galt nicht nur als irdische, sondern auch als göttlich legitimierte Ordnung, durch die Kultur, Schrift und Religion ihren Weg nach Sumer fanden. Gilgamesch, der legendäre König von Uruk, ist eine zentrale Figur in der sumerischen und späteren akkadischen Literatur und Mythologie. Er wird als ein zu 2/3 göttliches und zu 1/3 menschliches Wesen beschrieben, was ihm außergewöhnliche Fähigkeiten und eine besondere Beziehung zu den Göttern verleiht. Sein Leben und seine Abenteuer sind im Gilgamesch-Epos festgehalten, einem der ältesten literarischen Werke der Menschheitsgeschichte. In der sumerischen Königsliste wird Gilgamesch als einer der bedeutenden frühen Könige von Uruk aufgeführt. Die Liste beschreibt ihn als Sohn von Lugalbanda und gibt ihm eine Regierungszeit von 126 Jahren. Es wird angenommen, dass die Angaben in der Königsliste jedoch symbolisch gemeint sind und die Bedeutung und die Legitimität der Herrscher widerspiegeln. Die Erwähnung von Gilgamesch in der sumerischen Königsliste unterstreicht seine historische und mythologische Bedeutung. Obwohl die angegebenen Regierungszeiten stark übertrieben und symbolisch sind, spiegelt seine Präsenz in der Liste seine wichtige Rolle in der sumerischen Kultur und Geschichte wider. Die Verbindung von Gilgamesch zu mythischen und göttlichen Elementen macht ihn zu einer einzigartigen Figur, die sowohl historische als auch religiöse Aspekte vereint. Gilgameschs Aufnahme in die Königsliste zeigt, dass er nicht nur eine literarische Figur war, sondern auch als ein bedeutender Herrscher anerkannt wurde. Diese doppelte Rolle als historischer König und mythologischer Held verleiht ihm eine besondere Stellung in der sumerischen Tradition. Lugalbanda, der Vater von Gilgamesch, war ein Priesterkönig von Uruk und ebenfalls eine legendäre Figur in der sumerischen Mythologie. Er wird oft als Halbgott und Held dargestellt, der zahlreiche Abenteuer erlebt und von den Göttern gesegnet ist. Diese göttliche Abstammung väterlicherseits trägt zur außergewöhnlichen Natur Gilgameschs bei. Ninsun, die Mutter von Gilgamesch, war eine Göttin der Weisheit und bekannt für ihre Schönheit und Klugheit. Sie spielte eine wichtige Rolle im Leben ihres Sohnes, indem sie ihm göttlichen Rat gab und ihn auf seinen Abenteuern unterstützte. Ihre göttliche Natur verleiht Gilgamesch seine außergewöhnlichen Kräfte und seine enge Verbindung zu den himmlischen Mächten. Gilgameschs zu 2/3 göttliche und zu 1/3 menschliche Herkunft macht ihn zu einer einzigartigen Figur. Diese göttliche Abstammung verleiht ihm immense physische Stärke, außergewöhnliche Fähigkeiten und eine besondere Verbindung zu den Göttern. Seine göttliche Natur ist sowohl ein Segen als auch eine Last, da sie hohe Erwartungen und Herausforderungen mit sich bringt.
Das Gilgamesch-Epos ist das bedeutendste literarische Werk, das die Abenteuer und das Leben von Gilgamesch beschreibt. Es besteht aus 12 Tafeln und stammt aus dem 2. Jahrtausend vor Christus. Das Epos erzählt von Gilgameschs Heldentaten, seiner Freundschaft mit Enkidu, seiner Suche nach Unsterblichkeit und seinen tiefen philosophischen Reflexionen über das Leben und den Tod. Könige wurden in Mesopotamien als Mittler zwischen Himmel und Erde angesehen. Sie führten Rituale und Opferungen durch, um die Götter zu besänftigen und deren Wohlwollen zu erbitten. Dies sollte den Schutz und den Wohlstand des Königreichs sicherstellen. Der König hatte die Aufgabe, die göttlichen Gesetze durchzusetzen und für Gerechtigkeit zu sorgen. Diese enge Verbindung zwischen den Göttern und den Königen unterstrich die sakrale Natur des Königtums in Mesopotamien. Mehrere historische Könige beanspruchten direkte Unterstützung und Legitimation durch die Anunnaki. Dazu gehören einige der bekanntesten Herrscher der sumerischen und akkadischen Geschichte. Sargon von Akkad, auch bekannt als Sargon der Große, war der Begründer des Akkadischen Reiches, das als das erste bekannte Imperium der Weltgeschichte gilt. Seine Regierungszeit wird etwa auf 2334 bis 2279 vor Christus datiert. Sargon stammte aus bescheidenen Verhältnissen und stieg durch militärische und administrative Fähigkeiten zu einer zentralen Machtfigur auf. Sargon selbst berichtete, dass seine Mutter ihn heimlich zur Welt brachte. Da sie als Priesterin einem Keuschheitsgelübde unterlag, konnte sie ihn nicht offen behalten. Deshalb setzte sie das Neugeborene in einem geflochtenen Schilfkorb, versiegelte diesen mit Bitumen ähnlich wie es auch in der Moses-Erzählung später erscheinen sollte und überließ ihn dem Fluss Euphrat. Der Fluss trug das Kind davon, bis es von Aki, einem Wasserschöpfer, gefunden wurde. Aki nahm den Jungen an, zog ihn groß und machte ihn zu seinem Gärtner. Schon in jungen Jahren zeigte Sargon außergewöhnliche Fähigkeiten. Er berief sich auf göttliche Unterstützung, insbesondere durch die Göttin Ishtar, die im Sumerischen den Namen Inanna trägt. Er wurde zum Herrscher über Akkad und eroberte weite Teile Mesopotamiens, von Elam im Osten bis zur Mittelmeerküste im Westen. Die Legende betont seine Unbesiegbarkeit, seinen göttlichen Schutz und die göttliche Berufung durch Inanna. Diese Unterstützung war zentral für seine Herrschaft und sein politisches Programm. In Mesopotamien war die Legitimation durch die Götter ein wesentliches Element für die Anerkennung und Akzeptanz eines Herrschers. In seinen Inschriften und königlichen Darstellungen betonte Sargon seine göttliche Abstammung und die von den Göttern verliehene Herrschaft. Ein berühmtes Beispiel ist die Inschrift auf seiner Stele, in der er berichtet: Ishtar, die große Göttin, verlieh mir, Sargon, die Kraft und die Herrschaft über das gesamte Land. Durch ihre Gunst habe ich meine Feinde besiegt und ein großes Reich aufgebaut. Durch solche Inschriften verstärkte Sargon den Glauben an seine göttliche Unterstützung und rechtfertigte seine Herrschaft über ein expandierendes Imperium. Ishtar, auch als Inanna bekannt, ist die Göttin der Liebe, des Krieges und der Fruchtbarkeit, und war eine der wichtigsten Gottheiten im mesopotamischen Pantheon. Ihre Unterstützung symbolisierte sowohl militärische Stärke als auch den Segen für das Land und die Menschen. Indem Sargon sich als von Ishtar begünstigt darstellte, konnte er seine militärischen Eroberungen und politischen Maßnahmen als göttlich legitimiert und wohlwollend dargestellt präsentieren. Sargon gründete das Akkadische Reich, indem er die Stadtstaaten Sumer und Akkad vereinigte und seine Macht durch zahlreiche militärische Eroberungen und strategische Allianzen ausbaute. Seine Hauptziele waren die Kontrolle über wichtige Handelsrouten und die Sicherstellung von Ressourcen für sein Reich. Sargon führte erfolgreiche Feldzüge gegen die rivalisierenden Stadtstaaten in Mesopotamien und dehnte sein Reich weit über die Grenzen Sumer und Akkad hinaus aus. Er eroberte Gebiete bis zum Mittelmeer und in den iranischen Hochländern. Diese Eroberungen brachten ihm nicht nur Reichtum und Macht,
sondern festigten auch seine Position als Herrscher. Er etablierte eine zentrale Verwaltung und ein Netzwerk von Beamten, die seine Politik in den verschiedenen Teilen des Reiches umsetzten. Er setzte loyale Gouverneure ein und schuf ein System von Steuern und Abgaben, um die Wirtschaft zu stärken und die Kontrolle über die eroberten Gebiete zu sichern. Er nutzte die göttliche Legitimation nicht nur zur Stärkung seiner eigenen Herrschaft, sondern auch zur Förderung eines einheitlichen Reichsbewusstseins. Durch die Betonung seiner göttlichen Abstammung und der Unterstützung durch Ishtar konnte er seine Gegner entmutigen und die Loyalität seiner Untertanen sichern. Sargon von Akkad war ein visionärer Herrscher, der durch militärische Geschicklichkeit, strategische Allianzen und göttliche Legitimation das erste bekannte Imperium der Weltgeschichte gründete. Durch die geschickte Nutzung religiöser Symbolik und göttlicher Legitimation konnte Sargon seine Macht festigen, sein Reich erweitern und eine dauerhafte politische Struktur schaffen, die als Vorbild für spätere Imperien diente. Die erste Dynastie von Akkad gehört zu den bedeutendsten Königshäusern des alten Mesopotamiens. In den sumerischen und akkadischen Königslisten sind ihre Namen überliefert, zusammen mit den Zeiträumen ihrer Herrschaft. An ihrer Spitze stand Sargon von Akkad, der als Gründer dieser Dynastie gilt. Er regierte etwa von 1234 bis 1275 v. Chr. ganze 59 Jahre. Sargon war ein außergewöhnlicher Feldherr und Staatsmann, der das erste bekannte Großreich der Geschichte begründete und weit über Mesopotamien hinaus Einfluss ausübte. Nach seinem Tod bestieg sein Sohn Rimusch den Thron. Seine Regierungszeit war mit 9 Jahren von etwa 1274 bis 1265 v. Chr. deutlich kürzer. Er hatte mit Aufständen in den unterworfenen Gebieten zu kämpfen. Ihm folgte sein Bruder Manishtushu, der für 15 Jahre, von ungefähr 1264 bis 1249 v. Chr. regierte. Auch er versuchte das Reich zusammenzuhalten und die Macht Akkads zu sichern. Sein Sohn Naram-Sin wird oft als einer der größten Könige dieser Epoche beschrieben. In seiner 36-jährigen Herrschaft von ca. 1248 bis 1222 v. Chr. erhob er sich sogar zum Gottkönig und ließ sich als König der 4 Weltgegenden verehren. Nach ihm regierte sein Sohn Shakali-Sheri für 24 Jahre, etwa von 1221 bis 1298 v. Chr. Doch seine Regierungszeit war bereits von Krisen geprägt, interner Machtverlust, äußere Feinde und wachsende Instabilität bedrohten das Reich zunehmend. Trotz der Bemühungen dieser Herrscher Sargons Erbe zu bewahren, führten innere Konflikte und äußere Bedrohungen schließlich zur Schwächung und dem Zerfall des einst mächtigen akkadischen Reiches. Hammurabi war ein bedeutender Herrscher des altbabylonischen Reiches und ist am bekanntesten für seinen Gesetzeskodex, den Codex Hammurabi. Er regierte von etwa 1792 bis 1750 v. Chr. und beanspruchte göttliche Unterstützung für seine Herrschaft, was seine Autorität und seine politischen Maßnahmen stärkte. Hammurabi beanspruchte göttliche Unterstützung von den höchsten Göttern des babylonischen Pantheons, insbesondere von Anu und Enlil. Diese Götter wurden in der babylonischen Religion als die obersten Gottheiten verehrt, und ihre Zustimmung galt als Garantie für rechtmäßige Herrschaft und Gerechtigkeit. Der Kodex Hammurabi beginnt mit einer Einleitung, die die göttliche Legitimation von Hammurabis Herrschaft betont. In dieser Einleitung wird erklärt, dass Hammurabi von den Göttern auserwählt wurde, um Gerechtigkeit im Land zu schaffen und Wohlstand sicherzustellen. Als Hammurabi, der erhabene Fürst, der die Gesetze des Landes festlegen sollte, von Bel dem Herrn, der das Leben der Menschen beherrscht, für die rechtschaffene Regierung des Landes bestimmt wurde. Diese Darstellung seiner göttlichen Legitimation war von entscheidender Bedeutung für Hammurabis Autorität als Herrscher und für die Akzeptanz seines Gesetzeskodex durch das Volk.
Der Kodex Hammurabi ist eines der ältesten bekannten Gesetzeswerke der Geschichte und umfasst eine Reihe von Gesetzen und Verordnungen, die das tägliche Leben und die Rechtsprechung im altbabylonischen Reich regelten. Der Kodex besteht aus 282 Gesetzen, die auf einem steinernen Denkmal eingraviert sind und eine breite Palette von Themen abdecken, einschließlich Handel, Familie, Eigentum, Verträge und Verbrechen. Die Gesetze im Kodex Hammurabi waren so konzipiert, dass sie Gerechtigkeit sicherstellen und sozialen und wirtschaftlichen Wohlstand im Reich fördern sollten. Sie wurden als Instrument zur Aufrechterhaltung von Ordnung und Stabilität angesehen und galten als Ausdruck von Hammurabis Bestreben, das Wohl seiner Untertanen zu fördern. Politische und militärische Erfolge. Hammurabi war nicht nur ein Gesetzgeber, sondern auch ein geschickter Militärstratege und Politiker. Während seiner Herrschaft erweiterte er das babylonische Reich durch militärische Eroberungen und diplomatische Allianzen erheblich. Er vereinte verschiedene Stadtstaaten unter seiner Führung und etablierte Babylon als eine der bedeutendsten Städte des antiken Nahen Ostens. Hammurabi wird auf der babylonischen Königsliste als 6. König der ersten Dynastie von Babylon geführt. Die babylonische Königsliste ist ein bedeutendes Schriftzeugnis aus dem alten Orient. Sie dokumentiert die Abfolge der Herrscher von Babylon sowie die Dauer ihrer jeweiligen Regentschaften. Diese Aufzeichnungen bieten uns wertvolle Einblicke in die politische Kontinuität und Entwicklung der Stadt über mehrere Jahrhunderte hinweg. Der erste aufgeführte Herrscher in der babylonischen Königsliste ist Sumuabum, der von etwa 1894 bis 1881 v. Chr. regierte, insgesamt 13 Jahre. Sein Nachfolger, Sumulael, herrschte von etwa 1880 bis 1845 v. Chr., also 35 Jahre lang. Darauf folgte Sabium, dessen Regentschaft sich von etwa 1844 bis 1831 v. Chr. erstreckte, das sind 13 Jahre. Apuum regierte von etwa 1830 bis 1813 v. Chr. und war somit 17 Jahre lang König von Babylon. Anschließend bestieg Amiditana den Thron. Er regierte von etwa 1812 bis 1793 v. Chr., also 19 Jahre. Der wohl bekannteste unter ihnen war Hammurabi, der berühmte Gesetzgeber. Seine Regierungszeit dauerte von etwa 1792 bis 1750 v. Chr., insgesamt 42 Jahre. Hammurabi gilt als einer der bedeutendsten Herrscher des antiken Mesopotamiens und hinterließ ein bedeutendes politisches, rechtliches und kulturelles Erbe. Sein Kodex Hammurabi beeinflusste später Gesetzeswerke und Rechtstraditionen in der Region und darüber hinaus. Sein Anspruch auf göttliche Legitimation und seine politischen Errungenschaften haben seine historische Bedeutung als eine der herausragenden Persönlichkeiten der antiken Welt gefestigt. Man kann sagen, die Anunnaki und die Könige haben in der Literatur und Archäologie des antiken Mesopotamiens eine tiefgreifende Verbindung, die durch verschiedene Quellen veranschaulicht wird. Die Königslisten bieten einen Einblick in die Vorstellungen der alten Mesopotamier über das Königtum als göttlich legitimiertes Amt. Diese Listen beginnen mit mythischen Königen, die angeblich göttliche Abstammung hatten und über lange Zeiträume herrschten. Sie betonen, dass das Königtum vom Himmel herabkam, was die göttliche Herkunft und Legitimation der Herrscher unterstreicht. Das Enuma Elish, ein bedeutendes babylonisches Schöpfungsepos, beschreibt die kosmische Ordnung, in der die Götter, insbesondere Marduk, eine zentrale Rolle spielen. Marduk kämpft gegen die älteren Götter und etabliert sich als der höchste Gott, der die Welt und die göttliche Hierarchie neu ordnet. Dieses Epos vermittelt die Vorstellung, dass die Götter über das Schicksal der Menschen und ihrer Herrscher bestimmen, indem sie ihnen ihre Macht und Legitimation verleihen. Das Gilgamesch-Epos erzählt die Abenteuer des Königs Gilgamesch, der als zu 2 Dritteln göttlich und zu einem Drittel menschlich beschrieben wird.
Seine Mutter war die Göttin Ninsun, was seine göttliche Abstammung betont und seine enge Verbindung zu den Göttern verdeutlicht. Diese Darstellung unterstreicht die sakrale Natur des Königtums und die Rolle der göttlichen Abstammung bei der Legitimierung der Herrscher. Archäologische Funde wie Tempel und Inschriften liefern zusätzliche Beweise für die Verehrung der Anunnaki und ihre enge Verbindung zu den Königen. Tempel, die den Anunnaki gewidmet waren, dienten als zentrale Orte für religiöse und politische Rituale. Inschriften auf königlichen Stelen und anderen Artefakten betonen die göttliche Unterstützung und Legitimation der Herrscher durch die Anunnaki, was ihre Autorität und Macht in der Gesellschaft verstärkte. Insgesamt zeigen die literarischen Werke und archäologischen Funde aus dem antiken Mesopotamien, dass die Anunnaki eine bedeutende Rolle bei der Etablierung der Könige spielten. Ihre göttliche Legitimation und Unterstützung durchdrangen die gesamte Struktur der mesopotamischen Gesellschaft und verliehen den Herrschern nicht nur politische Autorität, sondern auch religiöse Bedeutung und spirituelle Macht. Vielen Dank, dass du dir die Zeit genommen hast, in die faszinierende Welt der legendären Könige des alten Mesopotamiens einzutauchen. Wenn dich die Geschichten von Sargon, Gilgamesch, Hammurabi und Enmerkar genauso in ihren Bann gezogen haben wie mich, hinterlass mir gern einen Kommentar, ich freue mich darauf, deine Gedanken zu hören. Bis zum nächsten Mal auf unserer gemeinsamen Reise durch Zeit, Mythos und Geschichte.